Servus beinand. Heut machen wir ein Schmalzbrot miteinander. Das ist der Klassiker unter den bayerischen Brotaufstrichen. Und dafür brauchen wir als Erstes natürlich ein gutes Griebenschmalz. Das hole ich immer von meinem Metzger. Und ordentliches Brot. Und damit das Ganze noch ein bisschen Pfiff hat, geben wir noch ein paar besondere Gewürze drauf. Dazu kommen wir gleich. Für den richtig guten Geschmack brauchen wir folgende Gewürze: Zwiebeln, Kümmel, Majoran, Salz und Pfeffer. Ja, und hier meine Mischung, da ist alles schon im richtigen Verhältnis drin. Jetzt brauchen wir eigentlich nur noch das Brot bestreichen. Dann nehmen wir jetzt das Schmalz. Das geht ja ruckzuck. Und das Schöne am Schmalzbrot ist ja, dass das ziemlich unempfindlich ist. Also man kann das ja auch tagsüber mitnehmen und dabei haben. Also eignet sich wirklich prima zum Wandern, Bergsteigen, Skifahren, sonstige Outdoor-Aktivitäten. Jetzt die Gewürzmischung drauf. Ja, das war's eigentlich schon. Und ja, das ist so mein Lieblingspausenbrot meiner Kinder. Guten Appetit!